und da heiße ich euch herzlich willkommen zurück mein auge drehen mein auge drehen meine augen tränen tun ihr saß haben die ja sowas wie ein schmiede was braucht ihr nix die meinen das ist hier die kaserne albers haus habt ihr meine mutter gesehen ich warte immer noch darauf dass sie nach hause kommt ihr seid neun mortal ich lerne gerne wenn es um magie geht galos schwarz klinge wenn ihr mich beschuldigen wollt kinder zu opfern oder die herzen der toten zu essen könnt ihr euch den atem sparen ich habe nichts dergleichen getan und habe es auch nicht vor ich möchte nur in frieden leben die leute von mortal reimen sich lieber ihre eigenen grässlichen geschichten über mich zusammen als mich einfach nach der wahrheit zu fragen wenn sie mich in ihrer unwissenheit fürchten wollen dann sollen sie nur aber es ändert nichts an dem was wahr ist wie euch jeder sagen wird kann mortal ein gefährlicher ort sein meine talente sind hier von nutzen ich helfe die ordnung aufrecht zu halten selbst wenn das niemand bemerkt das sumpfland ist trügerisch geht geht gut daran nicht nachts um her zu wandern werft einen blick darauf werft einen blick darauf schwarze seelensteine mich immer wissen Lena schwarze also gut papa sagt dass ich nicht mehr warten soll wer ist denn ein pfader Junge kenn dich doch gar nicht haben wir hier keine Schmiede ich meine das hier ist die Kaserne oder sowas das Wachas genau ja das ist der oberste Stock von dem welche Miele laden merkwürdig Tunias Haus ist ja Riesenflechte die Mühle unterliegt ich möchte nur in Ruhe meine Arbeit machen meine knappe Freizeit genießen bis zum nächsten Mal wieso habe ich hier zu viele da ist Sarta ja und da ist Geim und Zelle Ich würde sagen, wir begeben uns jetzt aber weiter Richtung Dämmerwacht, äh, Dämmerstern-Dämmerwacht Wir können hier jederzeit zurückkehren hier Da geben wir gar keinen Schmied hier Hm, merkwürdig Ich habe kein Problem mit Zerstörungsmagie Aber lass die Häuser hier bitte stehen Alles klar Ich nehme einfach mal den Weg Na, der Winterdienst war auch schon da Oh, oh Oh, oh Dann müssen wir doch mal hinlaufen Oh, da ist ein Drachenhaut da oben Nur mal angucken Wir gehen auch nicht rein, versprochen Labyrinthion Das ist hier Also Labyrinthion gehen wir jetzt auf jeden Fall noch nicht rein Das ist nämlich zu heavy, glaube ich Das ist nämlich zu heavy, glaube ich Wir wollen ja, tut die Arsch weh ohne Witz Was ist das denn? Wir wollen ja nach Dämmerstern Und jetzt ist das irgendwo da Und jetzt ist das irgendwo da Ist da nicht auch irgendwo zu was schreien? Und jetzt ist das Und jetzt ist das Die Wahrheit Ich gehe nirgendwo hin Und nun zurück Bevor ich mich vergesse Sie hat die Narbe nicht Was? Oh, ihr habt recht Wir haben einen Fehler gemacht Ihr geht jetzt besser weiter Bevor ihr euch mit eurem Mundwert noch Erde einhandelt Wenn ihr das nächste Mal jemanden belächtigt Wenn ihr das nächste Mal jemanden belächtigt Setzt bloß nichts in Brand In Ordnung Hast du nicht gesehen Ausländer Was für eine Plage Sie dachten, ich wäre eine andere Rotwardonenfrau Sie ließen mich einfach nicht in Ruhe Hoffentlich verirren sie sich in der Wildnis Geht's nicht mehr Aber Keine Zeugen Keine Zeugen Mag paradox sein, dass ich sie erst gerettet habe Um sie dann zu töten Aber Steinbühl Gehen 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 Wie ist es? Zahle Du brennst. Das ist richtig. Deswegen liegt er jetzt im Dreck. Uh, das Symbol da, das ist eine große Dwemer Ruine. Ich habe sie wahrscheinlich beim Blündern erwischt. Wenn sich zwei Partalen streiten, freut sich die dritte. Ein Eisgeist. Oh, das ist eine große Dwemer. Knäbern Mitternschläft Da ist ein Lager der Kaiserlichen Okay Ich habe keine Ahnung, ob der Weg uns nach Demmerwacht führt übrigens. Ich laufe einfach den Weg lang In der Hoffnung Da ist ein Drammengrab. Immer wenn ich mich die Nähere werde ich speichern, wenn ich sie sehe rechtzeitig. Weil der kann immer einer ein namentlicher Ich warte auf einen würdigen Tod Geht, wenn ihr nicht hier seid, mir einen würdigen Tod zu bescheren Ihr solltet gehen. Ich will nicht, dass ihr meinen ehrvollen Tod verscheucht Ja, würde ich mich einfach hinlegen und sterben, würde es Malakad nicht gefallen Vielleicht Seid ihr euch da sicher? Na sicher Wir werden sehen Ihr gehört mir her Du möchtest also dein langer Sinn, dann komm her Tschau Ach, jetzt bin ich zum Knade Ich dachte, du wolltest sterben Alter, Mann Doch Nicht so Ha Soll seine Leiche im Schnee verrotten Soll seine Leiche im Schnee verrotten Der Weg führt tatsächlich dahin, wo wir ihm wollen Sehr nah ist Weitere Aber der wollte nicht mal auf mich, sondern auf den Hasen Ha Windseitige Ruine. Wah! Alter! Bäh! Ich glaube wir müssen irgendwas auf den Sockel legen. Aber wir sind bestimmt irgendwas cooles. Aber wir haben leider nichts. Natürlich Adapt. Easy. Wow. Okay, da unten ist Dämmerstern. Da gibt es auch eine Schmiede. Soweit ich mich erinnern kann. Da war der Weg doch richtig. Ich freue mich. Dämmerstern. Sehr nice. Ich arbeite in der Taverne zum windigen Gipfel. Vorbeischauen. Machen wir. Wir schauen sogar weiter. Das ist es bestimmt. Das ist es bestimmt. Ich muss aus dieser Stadt verschwinden. Irgnir. Reißt euch zusammen. Es sind doch nur Träume. Sagt es ihr, Erandur. Hört auf euren Freund, Fruki. Das sind nur Träume. Das ist ganz normal. Es ist immer wieder der gleiche Traum. Glaubt ihr, das ist normal? Das ist eine ganz üble Sache. Erandur, sie hat gar nicht so Unrecht. Ihr erzählt uns immer, dass diese Träume völlig harmlos sind. Aber es muss sich um ein Omen handeln. Lasst ihn sprechen. Er versucht uns zu helfen. Hört bitte zu. Ich tue was ich kann, um diese Albträume zu beenden. In der Zwischenzeit müsst ihr stark bleiben und auf Lady Mara vertrauen. Das werde ich. Danke. Ihr braucht etwas? Ich bedanke mich an dieser Stelle. Wir sind in der Marschtern angekommen. Und wir sehen uns in der nächsten Folge. Ciao. Diese Stunde ist wieder gewesen. Ich bedanke mich. Ich bedanke mich an der Name? Dann Sex. Und wir sehen unsOD, dass dreเร Stephenskommen. Mit m 되 preservern. Dann sch render wäre es fest? Ja? Dann sagen die Schweiz. Musik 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 Musik